Princess X95, ja. 95 steht für 95 Fuß, 29 Meter lang, 6,70 Meter Beam. Was heißt ein Beam? Beam, ja. Wie? Breite, das ist der breiteste Punkt. Du hast ja echt keine Ahnung von Yachten, kann das sein? Ich habe sehr wenig Ahnung von Yachten. Ja, wir werden jetzt mal zusammen mit der Jan, wenn du mal zu mir kommst, komm mal her. Das ist ein ziemlicher Pott, muss man schon sagen. Und das ist noch eine von den kleineren Yachten. Das ist zwar jetzt 29 Meter lang, das geht noch viel länger, aber die passen halt nicht mehr in die Halle rein, weil das Problem ist, die werden ja über den Rhein hier reingeschippert. Genau, wir haben ja schon ein Video dazu gesehen, wie das dann wie so ein, wie nennt man diesen Kran? Willi. Genau, mit dem Willi hier reinkommt. Der Big Willi. Der Big Willi, genau. So, komm mal mit, Jan. Und es hat einiges an Zimmern. Wir werden also für das Video circa 1 Stunde 30 brauchen. Habe ich da mein eigenes Badezimmer? Du hast 3 eigene Badezimmer. Sehr gut. So, und es gibt auch verschiedene Decks. Wir gehen mal gerade einen Schritt zurück. Wenn du mal gerade davor gehst, bitte, Jan. Und dich mal gerade mal mit den Armen mal ausbreitest. Das wird, genau, das ist sehr schön. Jetzt siehst du aus wie Kate Winslet. Für Arme. Nee, Quatsch, für Reiche. Warte mal kurz. Ich filme dich mal ganz kurz so. Mach mal so, dass wir das mal sehen. Sehr schön. Das könnte ihr Startfoto werden. Aber es ist so, wir sprechen hier immer noch von Serienbau und das ist das ganz Besondere. Die Dinger sind relativ günstig dafür, dass sie so groß sind. Also kurz fragen, was ist günstig? Günstig ist, normalerweise kostet sowas, wir gehen mal gerade ein Stück zurück, komm mal mit, zwischen, naja, sagen wir mal 15 und 30 Millionen Euro. Ja, aber das gibt es dann so für 9 oder 8, ne? Ja, gibt es für 9 oder 8 Millionen nur. Das heißt, es ist quasi ein Bargain, wie man auf Englisch sagt. Wie viel kostet ein Flugzeug im Vergleich? Wisst ihr das? Weniger. Weniger, okay. Hat aber nicht so viel Gewicht. Nicht so viele Zimmer auch. Es ist schon ziemlich beeindruckend, liegt aber auch daran, dass es jetzt im Moment natürlich nicht im Wasser liegt. Also es wirkt im Wasser ein bisschen kleiner. Viel kleiner. Also da, ne, ab der ersten Kante liegt es, also unterhalb, ne, liegt es im Wasser. Also so ungefähr 2 Meter, aber mindestens kleiner, ne? Guck mal hier vorne, das ist was ganz Besonderes. Was ist das hier, Jan? Das sind Turbinen. Das ist ein Bugstrahlruder. Bugstrahlruder. Nein, Strahlruder, das wusste ich natürlich. Strahl, der wird also gemacht, damit das auf der Stelle drehen darf. So, und das hier ist schwarz. Wie nennt man das hier, das Schwarze? Farbe. Anti-Fouling heißt das. Ach echt? Okay. Ja, das ist dagegen Algen und so weiter. Das macht ja Sinn, wenn es unter Wasser ist. Aber es muss natürlich trotzdem irgendwann mal aus dem Wasser, ne? Ja, irgendwann muss es mal rein. Also ich glaube, hier mit so einem Boot bist du ein Gutverdiener unter den Yachtenbesitzern. Das ist jetzt nicht das Größte, auch nicht das Kleinste, aber es ist schon ein guter Einstieg, würde ich jetzt mal sagen, in die Luxusklasse, wenn wir gleich reingehen. Ich glaube, dir wird es die Sprache verschlagen vor Luxus. Also anders kann man das nicht sagen. Wie viel kostet das denn dann, wenn es dann aus der Manufaktur kommt? Das 5-fache ungefähr. Das 5-fache. Also man kann schon sagen, 5 mal 9 sind roundabout 45 Millionen aus der Manufaktur. Ist jetzt, ich meine, das muss nicht so sein, aber ist natürlich so, dann wird das Boot aber so auf dich angepasst, dass der Grundriss, da kannst du alles selber entscheiden. Ich würde wahrscheinlich auch eins nehmen, was ungefähr ein Zehntel so groß wäre, davon abgesehen. Nee, wenn du erstmal drin bist, weil da sind ja mehrere Boys mit dabei und Girls, die dir ein Koch üblicherweise. Ein Koch, ne? Ein Steward, ja, klar, ein Kapitän. Dann haben wir noch die Reinigungskräfte. So, wir werden jetzt erstmal eins machen. Wir gehen jetzt erstmal auf das Boot drauf, auf das Schiff. Wann heißt denn Schiff und wann Boot? Ja, du, das ist definitionsfrei. Wann denn? Sag mal. Ich habe keine Ahnung, aber ich glaube, das hier ist ein Schiff. Also das ist kein. Ein Schiff, ja. Ein Boot ist, glaube ich, unter X Fuß. Das muss man irgendwie mal gucken. Aber ich glaube, da sind wir uns alle nicht so sicher. Und wir werden jetzt bei den Fans von Yachten großes Stirnrunzeln erzeugen. Denn wenn also 3 Ahnungslose auf eine Luxusjacht gehen, dann kann das nur schief gehen. Ich habe mich ja noch wenigstens so angezogen, als hätte ich mal einmal ein Boot besucht. Ich zeig mal, das sieht auch edel aus, als hättest du einen Vater, der Millionen verdient. Genau. Jetzt lach doch nicht so blöd. Mein Ehemann ist heute mit dabei. Es ist interessant, die Leute denken alle, wir beide wären verheiratet oder du wärst meine Freundin oder Nein, das ist meine Tochter.
Und allein der Gedanke ist schon schwierig. Aber die Leute denken das. Das passiert ja auch schon mal mit deiner Frau, oder? Ja, da denken die, das ist meine Frau. Gut. So, guck mal hier vorne. Das ist ein Riesending und es hat... Im Detail sind unfassbare Unterschiede. Ne? Die Stockwerke müssen wir erstmal zählen. Komm mal mit, dass wir das Ganze mal sehen. Also hier siehst du Anzahl der Stockwerke. Ganz unten ist ein Stockwerk, siehst du es? Ja. Und ich habe 2 Tage bei Sunseeker gearbeitet und das ist wirklich auch so ein Boot, aber ganz anders aufgebaut. Ganz anders. Warum anders? Ja, ganz andere Raumaufteilung. Hier, also weniger zum Beispiel, obwohl es noch einen Meter länger ist, weniger Wohnraum. Einfach, weil man nicht so viele Schlafzimmer haben will zum Beispiel. Ach so, man will einfach nicht so viel. Man hat nur 4. Ist ja auch alles dann eventuell ein bisschen teurer, das werden wir gleich mal sehen. Und ist... Hi. Okay. Nein, ich wollte nur mal ganz kurz fragen, wann es ein Boot ist und wann es ein Schiff ist. Aber er möchte nicht gefilmt werden. Nein, das ist gar kein Genau. Problem. Wann ist ein Boot und wann ist ein Hat Schiff? noch nicht verraten. Ihr dürft gerne mal weiterlaufen. Ich frage kurz nach. Genau. Achso, das weiß vielleicht auch keiner hier. Das werden wir gleich mal sehen. Also wir haben das X95, hier steht doch einiges drauf. Gianni, jetzt komm mal her. Nicht hier abhängen mit den Leuten. 29 Meter ist lang. 29 Meter ist lang, ja. Also du kennst ja ungefähr 10 Meter. Wie lang sind 10 Meter? 10 Meter. Der 10-Meter-Turm im Schwimmbad. 3-mal. 3-mal höher, ja. Das ist cool. Dann auch hier sind 2-mal, oh Gott, jetzt muss ich mal selber gucken, 2000 PS. Das ist viel. Geht. Also geht auch immer mehr. Und? Also, er meint, das ist halt eher so eine schwammige Grenze. Die übertreiben wollen, sagen, ich habe ein Schiff dabei. Die untertreiben, sagen, ich habe ein Boot dabei. Aber er meint, so ab 29, 30 Metern kann man schon vom Schiff reden. Preis, hast du mal nach dem Preis gefragt? Nee, noch nicht. Nee. Geh mal hin und frag mal nach dem Preis. Einmal ganz kurz, was der Haufen ungefähr kostet. Gelaufen. Ja. So, das werden wir sehen. Also es ist ich nehme das zurück mit dem Haufen, weil ein Haufen wäre jetzt schlimm, sondern das hier ist ja stromlinienförmig, sieht super aus und jetzt mal Hand aufs Herz, das ist doch mega, oder? Ja. Es ist sehr, sehr groß und es gibt aber die gleiche Größe und man hat dann nur so ein tolles Vordeck. Also die sind sehr, sehr unterschiedlich und hier ist ein Stockwerk mehr, als manche auf der gleichen Länge haben. Und? Also es gibt keine genauen Zahlen, aber ich denke, da kann man ja auch so viel ein- und ausbauen. 10 bis 13 Millionen. 10 bis 13 Millionen. Ja. Das geht ja noch. Das ist ein Schnapper, würde ich sagen. So, let's go rein. Wir werden das Ganze mal sehen. Ja, bitteschön, sie möchte uns eröffnen. Das nehmen wir doch gerne an. So. Und das ist übrigens ganz interessant. Hier ist normalerweise Spielzeug drin. Also es gibt sogenannte Toy-Garagen. Spielzeug. Achso, da ist mein Jetski. Jetski. Okay, cool. So, jetzt hat man aber gesagt, hier, Spielzeug. Hier vorne ist so ein Seabob, der hier liegt. Da hat man gesagt, ein Spielzeug ist ganz gut. Das da unten, Gian, das wären jetzt deine Crewräume. Das können wir vielleicht gleich mal sehen. Ich ziehe auch mal die Schuhe aus, dass wir hier drauf gehen. Das wären jetzt die Crewräume, die unten drin sind. Und das Coole dabei ist, dass die Crewräume schon größer sind als alles, was wir hier gesehen haben. Crew. Mitarbeiter, Da ist Angestellte. Genau. Das heißt, du fährst dir so ein Ding eventuell vielleicht sogar selber. Till, komm mit. Ja. Darf ich mal zeigen, deine Strümpfe? Also, dass wir das mal sehen. Von Levis. Die sind von Levis. Du hast auch Strümpfe an. Aber natürlich. So, und das ist jetzt der Crew-Part. Das heißt, du kannst das Ganze hier hochlassen, kannst von innen reingehen, da gibt es eine eigene Treppe. Aber auch hier hat die Crew gar nicht schlecht. Ich würde gerne als Crew auf diesem Schiff arbeiten. Weiß ich nicht. Also wenn du lieb fragst, wenn du mal über dich guckst, pass auf. Wow. Oh. So, und das hier ist normalerweise die sogenannte Toy-Garage. Das heißt, du kannst mit dem Kran hier Sachen rausfahren, aber das ist schon gar nicht mal schlecht. Wir gehen mal in den Crewbereich rein. Da ist üblicherweise auch die Waschmaschine. Können wir uns mal anschauen. Die Security dann. Weiß ich nicht. Also gucken uns das erstmal um. Bitte geh mal rein. Das ist übrigens der Stil, wie die ganze Yacht ausgebaut ist. Weiß, ohne Holz. Gefällt's dir? Sehr schick. Sehr schick. Das ist der Crewbereich. Genau. Da haben wir ja schon andere Sachen gesehen, ne? So, natürlich haben die Crewmember auch eine eigene. Also, es erinnert mich so ein kleines bisschen an die AIDA. Und bitte nicht das Klo benutzen, steht drauf. Das ist tatsächlich schon auf irgendwelchen Ausstellungen passiert. Aber ein schön großes Bett. Also, hier kann man auch schön drauf liegen. Könnte ein bisschen länger sein, aber sind ja oft Crewmitglieder aus Philippinen. Ja, aus asiatischen Ländern. Denkst du, dass das echtes Marmor
Bitte was? Ja. Ja. Okay, ich weiß ja nicht, wie das so mit dem Gewicht ist auf Booten. Ne? Das ist egal. Okay, das ist egal. Das Gewicht erhöht die Stabilität. Also als Crew habe ich dann eine echte Marmordusche. So. Schick, ne? Sehr schick. Ja, wir gehen mal in den Maschinenraum. Der ist nämlich üblicherweise direkt daneben. Das hier ist die Waschmaschine. Guck mal hier. Denn es muss an Bord ja auch gewaschen werden. Und ist hinter dir im Still. Da ist die Waschmaschine drin. Mach mal auf. Und können wir mal reingucken. Und üblicherweise ist im Crew-Bereich direkt angeschlossen eine Miele. Eine Professional Miele. Ein Trockner noch dabei. Auch Miele. Auch Miele. Bitte mal öffnen. Ja. Das Ganze auch beleuchtet und natürlich jede Menge Crewräume noch mit drin. Und ist der Lippenstift noch gut? Der ist noch gut, ja. So, und dann Zum Essen. halte ich mal ganz kurz hier rein. Da hast du dann noch einen Crewraum. Also ich befürchte, es wird der John schon genügen. Ich glaube, das Problem ist, ich muss ja dann auch einen Job ausüben. Das heißt, ich kann ja nicht einfach so mitfahren, sondern... Nee, das geht natürlich nicht. Ja. So, ich würde dich auch bitten, da ist gleich eine Notlöschanlage drin, dass du die bitte nicht betätigst. Ja, das wäre nämlich sehr unangenehm. Komm, wir gehen mal durch. Und hier ist der Zugang. Oh mein Gott, das erinnert mich an Titanic. Wie Titanic. Als sie durch den Maschinenraum durch sind. Es kann hier nicht untergehen in der Messehalle. Also es ist Haben die unmöglich. eigentlich auch eine Garage für ihre Autos? Weiß ich nicht. Also Ich weiß gar nicht, wie das so ist. Manche haben ja... Die leihen sich ein Auto. Die haben doch in jedem Hafen, hat doch jemand, der sowas hier hat doch mindestens einen Chauffeur, oder? Das sind wirklich 2 MAN-Motoren. Ja, 2. Wirklich 2. Ne? Mit großem Luftfilter. 2 Luftfiltern. Anzahl der Zylinder, bitte. 1, 2, 3, 4. 12, sag ich doch. Auf der anderen Seite, ne, ich habe ja erst angefangen zu zählen. 12. So, 12 Zylinder, MAN, ich zeig's mal gerade. Wir kriegen jetzt auch ein MAN in Kürze. Das sind die Menschen, die die Kohle in den Ofen machen, um das Schiff zu... Nee, Diesel. Gibt's nicht mehr, okay. Gibt's nicht mehr. Das wird eindeutig mit Diesel betrieben. Üblicherweise hast du auch einen Onan hier irgendwo rumstehen. Lass mal gucken, wo der ist. Da vorne steht er. Siehst du, das ist ein Cummins in dem Fall hier. Also Cummins Generator, guck mal hier. Der macht also, wenn man steht, dann auch Strom. Ja. Und das ist übrigens die Abgasanlage, eine kleine Abgasanlage. Du stehst gerade daneben übrigens. Das ist... Ist das hier eine Wasserentsalzungsanlage? Nein, das ist eine Aufbereitungsanlage. Oder Wasseraufbereitungsanlage? Aber Also ist es? Was, eine Entsalzung? Nein, das ist eine Wasser. Das ist eine Aufbereitungsanlage. Ja. Das da vorne ist der Daytank. Guck mal hier, das ist der Main Bunker. Ja. Das ist hier Fuel. Also kannst du sehen, da ist noch ein bisschen was drin. Ja, Leute, aber Ja, komm, wir gehen mal hoch. Das hier ist jetzt... das ist so typisch Mann. Wir sind im hässlichsten Raum im ganzen Schiff und verweilen Ja, wir hier. fangen mal unten an. Wir dachten, wir schlafen uns mal hoch. Genau. Hier in dem Fahrzeug. So, also das ist der hässlichste Raum, das stimmt, aber wir gehen mal von außen rein. ja, hier sollen wir nicht hier hochgehen. Nee, wir gehen nicht da hoch. Das ist übrigens was ganz Besonderes. Die Würde ich so gerne Crew, mal sehen. die Crew hat einen eigenen Aufgang verdeckt, den du nicht siehst. Und dann klopft man und ob man leuchtet, ob man rein darf. Zu den Menschen. Nein, du kannst da schon, aber du gehst außerhalb des Schiffes hoch, du kannst auch innerhalb des Schiffes hochgehen. Was mich jetzt interessiert hätte, ist, was für ein krasser Unterschied das wohl ist, von hier unten nach oben zu kommen. Das könnte sein, aber das werden wir von außen zeigen. Okay. Also Okay. wenn ich das einmal kurz, ich habe ja schon mal so ein Schiff schon mal gesehen, Ja. dann gucken wir mal. Also das hier ist ganz bewusst nicht der Crewbereich. Hier sitzt man, wenn man zum Beispiel mit meinem Sohn Hausaufgaben macht. Ach, okay, das macht ihr dann hier. Das machen wir denn Man hier. hier auf den Hafen. Gut, haben wir das geklärt? Till? Also hier dahinter ist ja Saint-Tropez dann. Saint-Tropez. Stellen wir uns jetzt vor. Hier ist ja Saint-Tropez und dann, ne? So, jetzt gibt es da verschiedene Schiffsdecks. Ja. So, es gibt also oben das Flydeck, das werden wir gleich mal sehen. Es gibt ein Sundeck hier auf dem Schiff, das werden wir uns auch mal anschauen. Alle hier. Bitte? Die sind alle hier auf einem Schiff. Ja, Okay. das ist, also es gibt hier verschiedene Decks und wenn du jetzt mal hochgehst, geh ruhig mal hoch. Schöne Dusche. Das ist eine Dusche aus Carbon übrigens. Die ist auch gar nicht schlecht. Ist wahrscheinlich besonders leicht, man kann sie abnehmen. Das ist echtes Teak. Ja, ist Teak, ne? Wahrscheinlich. Und Jan? Ist nett, oder? So, hier will ich jetzt nicht abstürzen. Nicht Also unbedingt. die werden noch kleiner, wenn wir weiter oben sind, die Menschen da unten. Ja, wie Ameisen. Und das ist, das ist so ein Bereich, da kann man dann nachmittags die Kirschtorte essen.
und Latte Macchiato trinken. So, die Jan hat sich schon gleich mal hingesetzt. Ich muss das Feeling ja erstmal bekommen. Es wirken lassen. Ja, genau. Ist schon echt sehr schick. So, alles ist so ein bisschen in Grau mit Holz. Das ist aktuell, ne? Naja, es ist halt zeitlos. Also ich finde, dass, wenn man sich sowas kauft, dann will einem das ja auch, denke ich mal, noch in ein paar Jahren gefallen. Falls man dann nicht noch die Möglichkeit hat, sich 5 mehr zu kaufen. So, komm mal mit. Also, das zeige ich mal gerade. Also hier sitzt man dann, wenn man ein Stockwerk höher ist, man hat die Hausaufgaben gemacht und zockt ein bisschen Playstation, dann kann man es hier machen. Das da sieht aus wie eine Außenküche. Könnte sein, muss nicht, aber es sind Kühlschränke. So, da vorne ist, glaube ich, noch ein Kühlschrank drin. Hier vorne, das kann man üblicherweise hochklappen. Probier mal, ob da irgendwas hochgeht. Da ist ein Waschbecken. Genau. Ein Waschbecken mit Aufklapphahn. So, und hier auf der rechten Seite, guck mal, Till. Was haben wir denn da? Da ist ja eine Kühlbox. Eine Kühlbox. Und das geht bestimmt auch nicht auf. versucht, aber es Nee. Da ist aber, glaube ich, noch ein Kühlschrank. Will Guck aber mal. nicht. Da, wenn du da mal dran wir ziehst, wollen mal nicht zu fest dran. zieh mal bitte. Wo meinst du? Hier. Da an dem Griff, ja. Das ist ja schön verkleidet, ne? Da ist ja nicht. Das ist gar nicht so schlecht gemacht, finde ich. Ja. Geht nicht auf. Geht nicht auf. Okay. Das war nicht so einfach. So, und jetzt kommt das Highlight. Das ist ja, das Wohnzimmer. Ja, das war mein Kommentar. Esszimmer und da hinten ist die Küche. Da ist die Küche, ja. Das Ganze ist, eigentlich geht es ja bei den Yachten darum, die werden natürlich auch schon mal bewegt, aber ich habe mir sagen lassen, dass der Spritverbrauch nicht ohne ist. Also wenn du das fährst, der hat natürlich einiges an Tankvolumen, aber man liegt auch ganz gerne hier. Zum Beispiel in Saint-Tropez, und Marseille. Also ich frage jetzt mal ganz kurz, wofür benutzen die meisten Leute die Schiffe? Einfach nur um irgendeinen tollen Hafen zu fahren und dann da drin zu wohnen? ja, es gibt ja was Schlechteres. Also finde ich eine gute Motivation. Aber das ist dann wahrscheinlich auch nur für einen Urlaub, ne? Weiß ich doch nicht. Also meistens werden diese Schiffe verchartert, das muss man schon mal sagen. Das heißt, auch wenn mir das Schiff gehört, ist die Crew und alles, das Schiff verliert eigentlich Geld, wenn du es nicht vermietest, weil du kannst ja nicht jeden Tag hier drauf sein. Die haben den Teppich im Boden eingelassen. Haben sie? Ganz flauschig. Ja, ohne Kante. Ja. Ohne Kante. Mache ich jetzt zu Hause auch. So, und Eigentlich keine schlechte Idee, ne? das Sofa ist dabei. Undenkbar übrigens im Campingbereich wäre der Marmortisch. Der würde schon meine Zuladung überschreiten. Dann ein großes Sofa. Bitte mal reinsetzen. Darf ich nicht. Doch, darf sie. steht nicht setzen. Doch, ich erlaube sie. Wir sind ja von der Presse. Darf sich da mal hinten in die Ecke reinsetzen. Und dass ich mal ein Foto machen kann. Reinsetzen, darfst du. Ja, auf. Da brauchst nicht zu gucken, ob da jemand guckt. Du kannst dich einfach reinsetzen. Ja, mach. So, das werden wir jetzt mal filmen. Ist sie vorsichtig, die Jan? Das verstehe ich gar nicht. Die werden schon schwitzig. Ja, du hast ja eine weiße Hose an und keine blaue Jeans. Also insofern wird da jetzt nichts passieren. Steht ja gar nicht schlecht, finde ich, so eine Yacht. Ja, So, dann eine kleine Tafel. Also falls du mal pokern willst oder die große Version spielst von Monopoly. ja. Das stimmt. Also Das ist wirklich ein großes. Aber wenn ich jetzt. Man muss schon einige Freunde haben oder eine große Familie. Ne? Ich glaube, die kriegst du, wenn du Geld hast. Ja, Wenn ich die da kommt von alleine alleine. sitze und Keine Sorge. 3 Köche, das ist dann schon. Der Trend geht ja auch zum Familienurlaub. Also wenn du jetzt so eine Yacht hättest und würdest mal im Bekanntenkreis ein bisschen rumfragen, wer denn Bock hätte mitzufahren, ich glaube, da wird sich niemand melden bei dir, oder? Ja, gut, das ist ein Freunde-Gewinnungsprogramm. Ich gebe es zu. Ja. Ja, So, und dann keine Panik, den Tisch kriegst du voll. keine Panik. Ist aber auch schön, das sieht so aus wie Nussbaum. Ja, sehr schick. Sehr schick. Echtes Das ist ein spezieller Baum. Bitte was? Ist ein spezieller Baum. Ne? Ach, guckt euch die Masung an. Die haben genau drauf geachtet. Hier ist nicht überall ein leichter Versatz. Oh, das hätte ich nicht erlaubt. Aber gut, das. Guck mal, hier stimmt's wieder. guck, Siehst du? Es kann ja nicht immer stimmen. Stimmt. In der einen Hier Hälfte stimmt's ist wieder. gerade Nein, es war und alles in das ist Ordnung. Das ist schon richtig. So, jetzt, alles ist natürlich klimatisiert. Du hast hier Baldachine am ganzen Himmel. Dann hast du hier so ein paar Schränkchen, mach mal auf. Da ist wahrscheinlich wieder ein Kühlschrank drin. Das darf ja nicht anders sein. Von Vitrifrigo. Ich habe hier einen Weinkühlschrank. Ein Weinkühlschrank, okay. Achso, die sind natürlich. Nochmal zusätzlich gesichert. So, die Jan hat einen Weinkühlschrank, einen Weinkühlschrank. Was ist das? Ein Weinkühlschrank. Das auch?
Nee, das ist wahrscheinlich für die Steaks. Ich weiß es nicht. So einen Kühlschrank habe ich noch nie gesehen. So, dass wir das mal sehen. Hier vorne, warte mal, wir werden mal kurz die Leute rauslassen. Der Boden ist echtes Holz, das ist ziemlich cool. Also, dass du das Ganze siehst. Geölt. Und Geölt. dann hast du hier natürlich ein Bussystem. Hier kannst du das ganze Licht steuern. Und das sind übrigens internationale Steckdosen, damit egal wer hierher kommt, die passen immer. Ja, auch wenn zum Beispiel welche von der Insel England kommen, ne? Passt auch. Lederoberflächen. Leder. Überall. Kannst du mal streicheln? Ja. Sehr schön. Schönes Napoli. So, ich zeige euch mal gerade, wir gehen nämlich jetzt in die Küche rein, dass ihr mal so einen Überblick kriegt. Und ich werde jetzt mal von ganz hinten kommen und werde jetzt hier mal reingehen. Fast wäre ich hingeflogen, aber das ist übrigens auch eine nette kleine Tür hier drin. Die kannst du einmal komplett zuziehen. Bleib mal da, wo es ist. Ich gehe jetzt mal ganz langsam in den Raum rein. Gehe zum Till. Für den Till ist das ja hier langweilig. Du bist ja täglich auf irgendwelchen Yachten unterwegs mit deinen Freunden. Ja. Und im Clever. Im Clever. So, und das ist die Küche. Ja, Kann man Also- sich mal gönnen, ne? wenn ich dann Heißhunger kriege nachts, dann mache ich hier den doppelten Kühlschrank auf. Nein, das ist ein Apotheker. Das ist ein Apotheker. Ich dachte gerade, das ist aber ein schwerer Kühlschrank. So, den kleinen Apotheker auf. Wow. Es ist alles mit Miele, ne? Ich glaube... Obwohl das ja ein englisches Schiff ist. Also es wird ja in England gebaut. Ja. Alles Miele vom Feinsten. John, Ist das der Kühlschrank? das ist der Kühlschrank. Könnte sein. Alles ist natürlich, wenn mal große Monsterwellen kommen, so verschließbar, ne? Ja, kannst du machen. Musst du zumachen, sonst hast Und du ich- die ganzen Steaks auf dem Boden. Und das Coole ist, John, stell dich mal daneben und breite mal die Arme aus. Mal sehen, ob wir das hinkriegen, dass du mit beiden Armen geht gerade so, ja. Doch, ich passe aber rein. In den Kühlschrank. Hier lohnt sich ein Einkauf. Und Wow. ich schätze, das sind die Tiefkühltruhen. Das sind die Tiefkühltruhen, ja. Ja, sind sie. Und da haben wir nur 4. Wie nur. Nur 4, aber Nur 4. So ungefähr 1,50 Meter groß. Ja. Also das ist schon mal üppig. Also mehr als mein 75 Liter Clever-Kühlschrank. Also das ist übrigens Mineralstoff. Das ist kein Naturstein. Das wird sehr gern genommen im Ach, ein Mülleimer. Yachtbereich. Das ist ein Mülleimer, ja. Man hat an alles gedacht, hier wird tatsächlich auch Müll gemacht in so einer Yacht. Das ist hier eine Spülmaschine von Miele im Übrigen. Die haben wir auch. Die hat hier oben ein drittes Fach für Geschirr. Aber besonders gut gefällt mir der ganz kleine Backofen. So, du kannst auch klopfen übrigens bei Ja, der. der kleine. Achso, der Für kleine. kleine Brötchen backen, ne? Für kleine Ja. Brötchen backen. Wenn du eben alle deine Ist Freunde noch nie benutzt worden. Also wenn Ja. ich jetzt meine Brötchen mache, weiß ich, und das kleine Cerankochfeld irgendwie 80 Also ich habe das Gefühl, dass das Boot ist relativ neu. das ist matt, damit das nicht. Das haben die. Das ist ja toll. Was ist matt? Das ist matt gesprüht. Hier. Das ist matt gesprüht. Das ist so ein Zeug drauf. So, können wir jetzt mal weitergehen. Aber aber die cool Küche ist ist hier, so schön. bitte mal da öffnen, die Seite. Da ist nämlich üblicherweise ein Fach drin kleiner mit dem Stauraum. Schneidebrettchen oben drüber. Ach ja. Schneidebrettchen. Tolle Schneidebrettchen. Das sind ja 2 Stück, ne? Ja. Die kann man wahrscheinlich, weil hier so eine. Ah, nee, ist Rute- 1, weil das Kann man ist, bestimmt irgendwo einhängen. kannst du umdrehen. Ja, Hier, das hier kann man man's einhängen. kann man da vorne hinlegen. Du weißt, warum das einen festen Platz hat. Ja, damit es nicht, keine Ahnung. Damit es bei Sturm, also bei Seegang, muss alles fest verstaut werden in so einem Schiff. Und damit du auch rauskommst, anschließend hast du natürlich eine kleine Tür auf der Seite. Du kannst hier zumachen, damit der... Ja, man hat im Übrigen überall bei diesen Yachten, das finde ich immer toll, viele Türen. Also wir haben ja nicht in der Küche zu Hause nochmal eine Tür. Ne? Natürlich haben wir auch eine Terrassentür, aber wie da. Aber da geht hier eine Treppe hoch, da eine Tür, da hinten eine Tür. So, jetzt Da haben wir... sind, da kann man raus, wenn man will. Till, ich muss mal ein bisschen führen hier. Ja. Jetzt haben wir die Möglichkeit, wir können runtergehen oder wir können zum Steuerstand gehen oder wir können hochgehen. Was willst du? Ich will alles sehen. Ja, wir sehen alles. Wir gehen aber jetzt erstmal... Ich wollte erst runtergehen, weil... Nee, wir gehen nicht runter. Oh, Oder wir gehen runter. Wir stimmen ab, wir gehen runter. Wer ist für runter? Unten sind doch wahrscheinlich nur Schlafzimmer, ne? Das sind Schlafzimmer, aber die sind gar nicht so schlecht. Ist ja eine Sauna auch? Eine Sauna? Wenn man will, kriegt man das. Ja, okay. mal Weil eine gucken. Sauna bräuchte ich schon bei 9 Millionen oder ich kann 11. ja mal gucken, ob unten eine ist. Nee, 10 bis 13. Ja, runter oder hoch? Was wollt ihr? Ja, also Jan hat die. Hat die Hoheit. Ja, Warum sie. sind die so weich?
Also du weißt jetzt, womit du deine Tochter beeindrucken kannst. Also mit deinen großen Wohnmobilen, Sven. Also unser Wohnmobil ist 8,5 Meter lang. Das dürfte ungefähr der Crewbereich sein. Ich glaube, wir müssen ab sofort Yachten filmen. Ist schon nicht schlecht. Sollen wir morgen noch hier bleiben? Gibt's eine Yachtkooperation, die wir eingehen könnten? Ja, wir könnten mal fragen, ob die uns so eine Leihyacht, so eine 95er. Das wäre jetzt dein Schlafzimmer? Ja, aber ich brauche ja, also darf ich mal eben schauen? Ja, schau mal. Kannst ruhig schauen. Du hast sogar, ist sehr interessant, du hast ein eigenes Bad natürlich. Ja, natürlich. Wenn du jetzt mal nachts urinieren musst, dann kannst du... Muss ich ja nicht, aber wenn du nachts mal raus musst. ja, muss ich ja nicht. Also habe ich noch nie von mir. Ich habe ja das Gugu Arno Fink, nehme ich ja, in der XL-Version. Da muss ich dann auch nicht raus. Aber eigene Dusche ist hier mit drin. Also ein großer Spiegel mit dabei. Ich finde es auch so schön, dass meine Katzen überall so ein Kratzbrett an die Wände haben. Oh, Fernseher, guck mal hier, Can. Wie schön das integriert ist hier in die Wand rein. Aber da hinter dir. Ich Sehr schick. Ne? bräuchte ein breiteres Sehr schick. Bett. Man kann das Bett zusammenschieben. Okay, weil Keine Sorge, wir kriegen das noch hin. Ich unheimlich gerne diagonal. So, komm, wir gehen weiter. Jetzt Till, jetzt sei mal ernst. Hier. Nein, ich liege wirklich diagonal. Auch in meinem Clever. Du kannst auch das da haben, wenn du willst. Jetzt gehen wir erstmal da lang. Du warst ja schon drin, John? Ja. Tada. Das ist aber nicht die Masterkabine, ne? Ach nein? Das ist nicht die Nein, das ist nicht die Ich Masterkabine. habe mich hier eben schon so bewegt. Das hier ist, doch, das könnte die Master sein. Ist es nicht die? Nein, das könnte die VIP sein, aber wir werden jetzt gleich mal gucken. Warte mal. Schon schick hier, ne? Okay. So, ich setze mich mal hier drauf. Also hier steht ein Schild drauf, please do not sit, aber wir haben ja saubere Sachen dabei. Dann, was auch interessant sind, alle Lampen sind indirekt. Fällt euch das auf? Die blenden nicht. Ja. Indirekte Lampen. Ich frage dich Macht mal. auch schöner. Hier sind ja diese ganzen Verblendungen und alles. Bleibt das immer sauber oder? Ja, das wird nie dreckig. Achso, okay. Weil ich habe das Gefühl, man müsste hier 3 Leute jeden Tag von vorne bis unten. Du hast eine Crew, die hier putzt, also es ist ein bisschen wie im Hotel, so musst du dir vorstellen. Und wenn das Ding jetzt verchartert wird, da geht es ja drum. Also du verdienst ja Geld, indem du hier bis zu, ich glaube, 100.000 Euro am Tag kostest. Ich habe einen Lichtschalter mit Nacht gefunden. Ja. Ja. Guck mal, der kleine, Also 100.000 Euro am Tag. der kleine Fernseher hinter dir. Ja. Schön, ne? Ach, das sind ja jetzt. Oh, das ist ja ein Riesen. Das wird doch hier das Master. Oh, das ist ja ein Riesen. Master. Ist da ein Jacuzzi drin? Ohne Jacuzzi gehe ich nicht. Boah, ist auch Marmor, guck mal. Ja, ich sehe nichts. Du siehst nichts. Dann geh mal. mir die Sicht. Hier haben die wieder die Maserung sogar im Gestein weitergeführt. Sowas liebe ich. Hier, seht ihr das? Ach so, das ist durchgehend. Das war ein Block. Hier, das war ein Block und das ist wirklich schwierig. Das wird ja aus dem Felsen und dieser Block setzt übrigens da drüber an. Das ist ja ein großer Klotz, aus dem Stücke flach geschnitten wird. Siehst du das hier? Da wird der geklappt, der da drüber war, ist dann da. Wahnsinn. Gar nicht schlecht. Und in der Dusche das gleiche. Kannst du mal reingehen, Till, und mir mal sagen, wie groß du heute bist? Ich bin heute 1,81 Kannst du mal die Arme hochmachen, dass ich mal sehen kann, wie groß du bist? und hier ist die Dusche. Das ist die Dusche, eine Regendusche. Eine Regendusche und überall an der Seite, musst du aufpassen, dass du kein Geld da, ne? Überall komplett an der Seite Nimmst du immer Geld mit zum Duschen, oder? die Ablauf. Ach so, dass es nicht da Eine reinfällt. ganz edle Dusche, aber die hat nur eine Ablaufrinne und hier ganz rundherum. Gar nicht schlecht. Gut, die denken ja auch mit. Also es ist ja hier nicht so. Ich denke mal, je nachdem, wie es wackelt, muss das Wasser ja auch immer. Es hat jeder auch sein eigenes Badezimmer, das können wir gleich mal sehen. Gehen wir auf die andere Seite, da ist nämlich noch eins. Das Ganze ist nämlich gespiegelt, damit, wenn man zwar hier zusammen schläft miteinander, das kann ich mir gerade zeigen, dann muss man am nächsten Morgen nicht ins gleiche Badezimmer gehen. Es könnte aber auch sein, dass das hier kein Badezimmer ist, sondern ein begehbarer Kleiderschrank. Und was ich gut finde, dass auch immer Schubladen für Schmuck und so vorhanden sind. Ja. So, guck mal. Da kannst du dich dann hinsetzen, hier vorne kannst du die Juwelen nennen. Und es wird ja da sicherlich ein Safe, also da ist ein integrierter Safe. Was denn? Was hast du gefunden? Ich will es auch nicht nochmal aufmachen. Da müsste hinter dir eigentlich noch ein, Glaubst du, ist was? ja, könnte ein Push-Lock sein. Probier mal, drück mal. Nee.
Ne, ist nix. Das ist einfach nur ich meine, hier ist irgendwas, aber ich weiß nicht was. Aber hier der Kleiderschrank ist ja schon mal nicht gerade klein über dir. Guck mal, die Stange. Ja, ich Da. meine, ich habe hier mal mindestens 1 Meter Platz. Also ein begehbarer Kleiderschrank. Die Lampen, auch die sind gar nicht schlecht. Die Lampen sind gar nicht schlecht, ja. Das ist alles, diese Schiffe werden ja gebaut in Italien, glaube ich. Ziemlich sicher sogar. Die hier nicht? Ja. Die hier auch, Die glaube ich. Sunseeker, viele aus der Halle werden in England gebaut. In England. In England. Aber die hier weiß ich nicht. Ich dachte, Weiß jetzt- das wäre Englisch. Aber jetzt mal ehrlich, wenn du mal gerade diesen wunderschönen Flauschi-Teppich mal streichelst und mir mal sagst, wie der sich anfühlt. Ja, streichig. Flauschig. Also flauschig wie ein... Wie ein Kinderpopo. Besser. Flauschig. Ja, cool. Ich zeige euch mal, also hier kann man dann sitzen. Das ist ganz nett. Dann schwenke ich mal links hier rüber. Da ist dann das Ehebett. Hier vorne ist der Schminkspiegel auf der linken Seite und hier das Fernsehgerät und natürlich ein Riesenfenster, dass ich auch schön rausgucken kann. Dann gibt es gegenüberliegen Anzahl der Schlafplätze. Was hast du gezählt? 8. 8 bis jetzt. 8. Also ich bräuchte schon ein größeres Schlafzimmer, um mich zu beeindrucken. Ich wollte nämlich gerade sagen. Okay. Also ich muss dir ganz ehrlich sagen, dass ich dieses Schlafzimmer schöner finde, weil du hier mehr, ja, so Schiffsbug. So, das hier nennt sich VIP-Cabin. Das ist die vorne, das sind also die VIPs kommen hier rein, also so Typen wie du, die können hier rein. Also wenn du jetzt noch ein Hit-Album hättest. Ja. So, warum laufen wir zusammen rum? Till, muss ich sagen, du bist mein PR-Mann. Also Ja. wozu braucht man eigentlich eine PR-Agentur aus Düsseldorf? Ist ja ziemlich teuer. Also man braucht die, um allen online- und analogen Medien neue Dinge vorzustellen und interessante Sachen zu übermitteln. Sag mal, dass wir jetzt von German Television, wir sind ja bekannt, dass wir hier so Camping und so machen. Im weitesten Sinne ist das ja auch Camping hier. Das ist auch Camping, das stimmt. Nur auf dem Wasser und das wackelt halt, ne? Also es wackelt hier nicht, weil wir hier in der Halle stehen. Camping im Wohnmobil so. Naja, es gibt ja Hubstützen oder. Ne? Ja. So, komm mal raus, ich film mal rein. Dann können wir das einmal diesen Raum hier zeigen. Hier ist übrigens nochmal so ein Schminkding. Kannst du dich dann einmal richtig schick machen. Juwelenfach. Was ein? Das ist das Juwelenfach. Also, Mach mal hier auf die Tür. Ist da ein Kleiderschrank? Oder? Ein Kleiderschrank, der andere ist aber größer. Genau. aber man denkt ja, dass die Yachten alle gleich sind hier in Halle 6 auf der Boot in Düsseldorf. Aber jede, wenn man denn drin ist, sind unfassbare Unterschiede. Ja gut, das wär auch blöd, wenn es anders wäre. Ja, aber sie sehen relativ, man denkt so als Laie, die sehen alle gleich aus, aber die sind innen sehr, sehr unterschiedlich vom Konzept. Ach, die Tür, die bräuchte mal WD, was, 14? WD 40. Ja, 40, genau. WD 40. So, also, das haben wir gezeigt. Oh, hier ist kein Spiegel, da hinten war ein Spiegel. Das stimmt. So, dann gehen wir jetzt mal rein. Wir haben hier einen großen Spiegel. So, hier linke Seite, das können wir gerade noch zeigen. Hier ist noch eine Crew. Ne, no, ist okay. Wir schieben uns mal durch hier, dass ihr ruhig mal reinfilmen könnt. Und wir haben noch einen Raum vergessen, aber den gucken wir uns gerade mal an. Das ist nochmal für 2 Personen eine Spiegelung des rechten Bereiches mit 2 Einzelbetten. Die Kopfhörer liegen schon drauf. Das ist nett. Hi. Ist das schön hier drin eigentlich? Wunderschön. Ja, wunderschön, sagt er, ja. Also ich finde es auch nicht schlecht. Und dann ist noch mal ein Badezimmer. Also das ist auf der Seite insgesamt 8 Leute sind da. Hi, der Stefan ist auch hier. Grüß dich. Mein Sohn heißt übrigens Prinz mit zweiten Vornamen, auch mit Z. Ja. So, ich guck mal gerade und wir gehen mal hoch. Und Till, du guckst wieder E-Mails. Das geht aber nicht. Ja, Entschuldigung, mein Vater hat heute Geburtstag. Oh, nee, sorry. Tut mir leid. Das war die Erinnerung. So, das heißt, ihr feiert noch heute was? Nein, ich muss mich gleich noch melden. So, wir können auch anrufen, dann singen wir was. Nein, danke. So, dann zeig mal, also das hier ist noch so ein Kunstobjekt. Hier sind nämlich der. Gianni! Hier ist das unten sind nur die Gäste gewesen. So, was ist hier drin? Guck mal, was hier drin ist. Ist ein Kleiderschrank, oder? Das ist ein Kleiderschrank, 100 Pro. Nee, Kleiderschrank. Noch ein paar Stühle. Kleiderschrank. Was sagt der Stefan? Nein, er wollte nur wissen, was wir machen. Ich habe eine Kamera in der Hand und ein Mikro. Nein, für Was könnten wir denn tun? Ja, Und das ist nämlich jetzt die Jan Suite. Oh nein. Nein, das ist mein Raum. Das ist mein Raum. Ja, du musst dich langsam mal entscheiden. 2 Felder sind frei. Hopp.
das ist jetzt im Prinzip, ist das hier die Owners, was auch immer. Weiß ich nicht. Also ich weiß nicht, ob Die ich... Gäste, wo wir eben waren. Und hier wohnt... Da ist immer noch kein Jacuzzi und das Badezimmer Das ist nicht Eigentümer. größer. Also ich darf mal gerade ein bisschen Werbung machen für dieses Abteil hier. Also, du hast einen eigenen Bereich vorne, Moment. wo du alleine sitzen kannst. Okay, das stimmt. Mir sind die Kleiderschränke entgangen. Ich habe hier im Prinzip einen begehbaren Kleiderschrank, wenn ich reinkomme. Der riesengroß ist. Muss man ihm schon lassen. Auf beiden Seiten. Muss sagen, der bei uns im Concorde ist größer. Eine Tür vielleicht. Genau, unserer sieht so aus. Ja, ungefähr die Hälfte von dem. Ja, genau. Und das ist natürlich auf beiden Seiten. Vorsicht, da, wenn du die zweite Seite aufmachst, nicht, dass er... Man muss sagen, die Can hat ein 2 Millionen Euro Wohnmobil zerstört. Was? Nein. Doch, einen Prototypen vom VW. Nein. Und der Griff, der war schon lose. Nur so nebenbei. Der Griff war schon. Und das heißt, sie ist Den hatte ich hingegangen dann nur in der und Hand. hat mutwillig einen Prototypen von Volkswagen zerlegt. Ja? Und die Rechnung kommt noch. Und Nein, das ist ja jetzt meine Studie. so, hier vorne ist übrigens der Fernseher, der lässt sich komplett versenken. Ach, da ist ein Fernseher drin, okay. Ja, das ist gar nicht schlecht. Und du kannst im Fernseher rein rausfahren. Dann gehst du hier hin, hier kann man sitzen. Und was ziemlich cool ist, du hast deinen eigenen Bereich, wo du dann hier sitzen kannst. Das kann man ja definieren, kann sagen, hier soll auch keiner hin. Und ich glaube, der Fernseher ist auch so groß, dass er das komplett verdeckt, oder? Ja, und das ist hier wirklich mit unheimlichem Blick nach draußen. Ich glaube, wenn ich jetzt Eigentümer wäre, würde ich hier leben und die Gäste in dem Bereich, wo wir eben waren. Tja, wir müssen morgen auch noch filmen, wir zwei. Das ist ein Badezimmer. Can, geh mal rein. Wieder mal in einer einfachen Marmorausführung. Ja, ne, und nein, also das ist dieses frei schwingende Mineralstoff Waschbecken. Waschtischbecken, das ist wirklich toll. Das hat was. Also ich finde auch, du kaufst ja so ein Boot nicht, dass du hier die Möbel dann reinträgst anschließend, sondern da ist ja schon alles drin. Ja, so muss das auch sein. Das kann man ja auch nur einbauen, wenn man sich... Da muss man vorher... In Wirklichkeit musst du den Berg begangen haben, wo das dann rausgesprengt wird. Eigentlich schon. Aber das brauchst du hier bei der Firma nicht. Was mir auffällt ist, ich habe bisher nichts gesehen. Den Steinbruch, das ist ja unfassbar. Auch hier wieder, wenn du hier, Sven, das ist ganz, ganz wichtig. Ja, da sind schon Fliesenleger dran, Jan, wenn du ein Stückchen zur Seite... Ja, dass das alles zusammengehört. Eine durchgehende Maserung, sag's doch. Ja. So, und dann, guck mal hier, jetzt kannst du Ja, hier... Gestein Darf ich... ja von Schichtung. Du kannst von außen nicht reingucken. Es ist so dunkel, dass wenn du das Licht ausmachst, kann keiner reingucken. Aber du hast zusätzlich... Aus ist, ne? Du hast eine Jalousie natürlich hier oben. Die kannst du zumachen beim Duschen. Aber das brauchst du nicht, man kann echt nicht reingucken. Außerdem bist du ja meistens auf dem Meer. Und wenn dann die Bild-Zeitung kommt und ein Foto von dir macht später, wenn du ja so berühmt bist, so viel Geld hast, dann kommen die und sagen hier, Can, du musst übrigens irgendwann mal ins Dschungelcamp. Weißt du das? Bitte nicht. Ich meine, Z-Promi bin ich ja jetzt mittlerweile. Ein Z? Ja, ein Z. Weiß ich nicht. Also ich bin immer ganz froh, dass ich nie zu sehen bin. Dann muss ich auch nie, wie der Till, der wird jetzt auch demnächst eingeladen. Ja. Du wirst wahrscheinlich eingeladen im ZDF-Fernsehgarten. Gibt's das noch? Ich war da in der Tat schon zweimal. Zeig mal hier, was da? Du warst schon im ZDF-Fernsehgarten? Ja, als eingeladen. Zuschauer. Nein, als Zuschauer. Mit deinem Vater? Nein, mit anderen Gästen. So, wir gehen raus, wir kommen raus. So, komm, wir müssen jetzt mal den Leuten signalisieren, wir gehen. Das ist übrigens hier die Ecke, hier kann man dann sitzen, noch ein bisschen was arbeiten, die Börsenkurse checken. Und jetzt geht das Ganze noch mal ein Stockwerk höher. Hier hätten wir natürlich noch ein kleines Gäste-WC. Ein Gäste-WC, das ist vielleicht ganz wichtig, denn irgendwie muss das Schiff ja auch noch gesteuert werden. Und das ist ein Stockwerk höher. Ja, das ist an 2 Stellen. So, und deswegen gehen wir jetzt mal hier hoch. Can, geh mal vor. Und wenn wir hochgegangen sind, dann werdet ihr sehen, da oben ist auch nicht so schlecht. So, noch ein Klo und noch ein Wohnzimmer. Ach, stimmt. Ich bin erstmal direkt in die Toilette rein. So, hier ist die Toilette, hier ist das Wohnzimmer und das sieht schon ein bisschen aus wie der Steuerstand von dem Kreuzfahrtschiff, was wir zuletzt hatten. Ah, okay. Ja, ich war ja nicht mit dabei. Also das ist schon hier mit Autopilot und da kannst du dich dann auch hinsetzen. Guck hier, kannst du auch die Hausaufgaben machen mit dem Oscar.
kannst du mit dem Captain quatschen oder Skipper und ne? Man versteht auch alles. Ne? Also man versteht jetzt das Bodenradar und ne? So, dann sag mir doch mal, wo wir gerade sind hier. Das hier ist natürlich simuliert, aber du kennst ja aus auf den Weltmeeren. Wo sind wir denn? Das sind die Seychellen. Das sieht auch genauso aus wie gerade hier, oder? Das ist doch unsere jetzige Aussicht. Ist das nicht krass? Du kannst sehen, 3D, wo du hinfährst und wie das aussieht. Und wenn du dann rausguckst und es ist dunkel, dann siehst du es in hell abends. Echt? Mhm. Oh, das ist cool, ja. So, das ist hier Speed. Also alles ist jetzt ein bisschen anders wie noch vor einem Jahr. Das sind übrigens die Bugstrahlruder. Die sind hier vorne. Dann 138 Grad ist der Kurs. 138 Grad. 138 Grad ist der Kurs. Und wir haben wohl 19 Feet unterm Bug. Habe ich hier auch eine Birdview-Kamera? Eine Birdview bestimmt. Ja. Du darfst dich mal hier draufsetzen, auf das Lenkrad hier. Das ist. Das müsste doch irgendwie. Das müsste doch die Red Sea sein. Kannst du das lesen? Ich kann das von hier nicht. Wo steht das? Links ist das Ägypten. Die Karte, guck mal. Ist das Ägypten links? South Miami. Oh, Entschuldigung. Ganz woanders, genau. Entschuldigung. Was ist das ägyptische Meer oder was? Ich dachte, das ist das Rote Meer. In Amerika. Nein, das ist Miami. Das sieht man doch. Das sind die Keys of Miami. Klar. Ich muss sagen, Till, du bist ein eingefleischter Globetrotter. Genau. Das weiß ich noch. Also mit dir würde ich noch nicht mal in die Oststadt von Düsseldorf fahren. Ich habe einen Kajak, einen Einsitzer und das hat immer geklappt. Einmal bin ich umgekippt. So, lass mal gucken. Also, das ist das Bugstrahlruder hier vorne. Ja, das sind die Klappen, wenn du landen willst. Damit gibt man Gas, ne? Ja. Und wenn man zurückzieht? Wenn man zurückzieht, gibt man Gas, oder nicht? Nee, ist rückwärts. Echt? Ach so, echt? Okay. Ist beim Boot genau umgekehrt. Ja, genau, weil ich kenne es nämlich noch an die andere Sicht. Weil ich muss mal hier, schwarze Ader auf schwarzem Grund, irgendwie kriege ich hier nichts hell. Jetzt geht's. Eben im Maschinenraum haben wir die zwei 12 Zylinder V12 Motoren gesehen. Und das ist der rechte Motor und das ist der linke. Und ich kann die auch so. Weißt du... Und das Bugstrahlruder, damit ich drehen kann, oder was? das ist, glaube ich, das. Aber Also, ich kann euch mal was erklären. Dieses Boot hier, dieses Schiff, hat einen GPS-Transponder, der automatisch anderen Booten signalisiert mit Kennung und allem drum und dran. Hier bin ich. Und das siehst du hier. Siehst du hier diese grünen Teile da? Das sind die anderen Boote. Das sind die anderen Boote und du hast ähnlich wie beim Flugzeug so einen Transponder und dann können andere sehen, aber nicht nur die können das sehen, sondern alle auf der ganzen Welt können das sehen, wo du gerade bist. Ja. Das ist aber on Privacy. Privacy hat Elon Musk hat gesagt, das mag er nicht, weil da hat nämlich jemand veröffentlicht, wo er immer mit seinem Boot hingefahren ist, mit dem Flugzeug. Das ist nämlich alles öffentlich. Flight Radar gibt es ja 24. Ja, das gibt es auch für Boote. Oder hier ist es ja schon ein Schiff, wie wir gelernt haben. Genau. So, guck mal, hier vorne ist dann noch ein hoch verspiegeltes Panel. Was kann das? Sag mal bitte. Wo sind wir? Da. Oh, da sieht man die Ladekapazitäten und das ist AC, also 230 Volt. Und das ist DC, also entweder 12, 24 oder 48 Volt. So, da vorne sind die Klimaanlagen, Dometic, MAN. Das sind die Generatoren, die den Strom machen. Das sind die Batterien. Ne? Ja. Ziemlich cool. Und das ist der Raum. Guck mal, wir gehen mal durch. Lasst mich doch einfach hier. Ja. Was? Das sind die beiden MAN-Maschinen. Ja, steht drauf. Ja, Wahnsinn. So, jetzt gehen wir mal hier rein. Hier vorne hast du dann noch eine Ablage. Hier kann man dann sitzen. Kannst ein bisschen Spaß haben. Also das Coole ist, du kannst dich hier bei dem Schiff ein kleines bisschen separieren, oder? Also wenn du mal deiner Frau aus dem Weg gehen willst. Du kannst hier unheimlich gut aus dem Weg gehen. Was hier schön ist, viele haben jetzt hier das Deck zugezogen und das ist offen. Das finde ich ganz toll, weil man ist ja meistens in Südfrankreich damit oder in Spanien oder in den Arabischen Emiraten. Und viele solche Boote haben das Deck geschlossen. Und das finde ich hier schön, dass das so offen ist. Wenn wir da hinten schauen, da sehen wir, dass die oft, ne, kann man von hier nicht sehen, die sind oft geschlossen, die Decks, also überdacht. Also viele Boote, Jan, beginnen übrigens erst hier mit diesem Deck. Ja. Ja, wenn du mal hier rüber guckst, siehst du, da sind keine 5 Stockwerke. Stimmt. Siehst du? Ja, und das war's dann, ne? Das war's dann. Ja. Aber guck mal. Mir das, also vorhin haben wir darüber geredet, wer braucht das, ne? Aber mittlerweile verstehe ich schon ganz gut. Sehr cool, ich habe dich verstanden.
Das hier ist übrigens, das kann auch nass werden. Das spielt keine Rolle. Das sind so Fasern, die quellen auf. Hast du es gewusst? Nee. Also die quellen auf, sobald die feucht werden und lassen keine Feuchtigkeit mehr ins Polster rein. Ja, das ist perfekt. Also das ist gut. So, und dann stellen wir uns mal ganz in die Ecke rein. Das ist übrigens die Flagge. Das ist keine Fahne. Und das ist die Flagge von... England. Das ist nicht England. England? Nee, was ist es denn? Ich sehe nur Englisch hier in der Ecke. Irgendwas wird sein. So, und das werden wir dann mal sehen. Also ihr könnt ja mal in die Kommentare reinschreiben, was das für eine Flagge ist. Eine englische, weil die wäre... Nee, warte mal. Ist das ein Union Jack? Nee. So, damit man auch hier auf dem Schiff RTL gucken kann, hat man gleich 2 Sattanlagen auf dem Ding. Siehst du? Ich glaube nicht, dass das Sattanlagen sind. Ich glaube... Ja, Kommunikation? Nee, das ist Radars. Meinst du? Ja. Was kann so ein Radar? Erklär mal. Dass er sieht, ob andere Schiffe kommen, auch wenn es neblig ist oder dunkel. So, jetzt sind wir hier oben. Wir haben doch eben euch versprochen, dass die Männer und Männchen da unten kleiner werden. Sollen wir mal gucken, wie das da unten jetzt so ist. Wie ist die Luft da unten, liebe Leute? Also hier oben ist sie schon um einiges besser. So, da unten laufen die Geringverdiener. So, zeige ich mal gerade. Auch wenn ich keine Höhenangst habe, so, es wird einem schon so ein bisschen schummrig, ne, wenn man da runter guckt. Nee, ich nehme das zurück. Also da unten laufen keine Geringverdiener, aber man muss schon sagen, ganz ehrlich, wenn ich ein Kind gewesen wäre und hätte hier gewohnt in Düsseldorf, da hätte mein Papa mich jedes Jahr auf die Boot mitgenommen. Geiler geht doch nicht, oder? Ist hier so ein Schiff hier zu sehen? Also ich bin, seitdem es die Boot gibt, jedes Jahr auf der Boot. Ich war ja das erste Mal, ich glaube mit 13. Das heißt, du bist derjenige, der nie was kauft. Ich habe hier mal einen Kajak gekauft. Kajak. Und einen Surf-Neoprenanzug und eine Jacke. Oh, achso, und eine Kapuze zum Tauchen. Wie heißt die? So eine Haube. Das ist ja nur Zubehör für deine Yacht. Kajak ist ein kleines Boot. Na, aha, okay. So, Das jetzt wird mal werden, gelten. so, Unten in den, wie hat das 600 genannt? D-Mark. Tollroom. so, komm mal mit. Jetzt werden viele wieder schreiben, seid mal nicht so albern, denn viele mieten sich das ja auch. Das heißt, also hier so ein Schiff kann man sich ja auch mal, jetzt überleg mal, jetzt gehst du hier mit 20 Leuten drauf, du teilst dir das durch 20, kostet 100.000 Euro am Tag, dann kostet es nur 5.000 Euro pro Nase. Gut, klingt gut. Gut. Der ist auch schön. Du hast einen Kunden, die bieten Timesharing, also das heißt mehrere Gesellschaften finanzieren ein Boot. Du kannst richtig Eigentümer werden von solchen Yachten zusammen mit anderen und dann hast du das meinetwegen für 8 Wochen. Das ist cool. So, Grill darf nicht fehlen. Dann kannst du hier vorbeigehen, aber ich glaube, man geht hier auf der Seite vorbei. Also ich zeige euch nochmal hier diesen Raum, der ist jetzt komplett leer. Vielleicht können wir den einmal mit der Jan sehen, wenn du dich mal mit deinem Popöchen vorsichtig hinten auf das Sofa setzt. Kann man das mal sehen? Ganz vorsichtig, sehr schön. Vielen Dank. Komm mal mit. Hier oben ist übrigens noch, das könnte zu öffnen sein. Mach mal auf, ob das aufgeht. Das wird ein Kühlschrank sein, das ist auch wieder eine Kühlbox, ne? Ja. So, und hier vorne Außengrill haben wir schon gefunden. Mach mal hier auf, das sieht aus wie ein Kühlschrank. Ist ein Kühlschrank. Wieder Vitrifigo, habe ich übrigens auch im Clever. Vitrifigo im Clever. Kommt aus dem Bootsbau, sehr bekannt. Und ja, aus welchem Material ist denn das Boot hier? Keine Ahnung, GFK? GFK, richtig. Echt? Das ist keine Stahl. Ja. Okay. Das ist aus GFK, also aus glasfaserverstärktem Kunststoff. Komm mal mit. Und wir gehen mal langsam hier lang. Und das ist übrigens auch ganz nett. Guck mal hier, Till. Das ist außen. Außensteuerung? Ja, wenn du jetzt anlegst, damit du hier nochmal die Seitenruder bedienen kannst und dann kannst du hier runter gucken, kannst du gucken, bin ich schon dran. Da ist auch das Bugstrahlruder da, das, ne? Was da, meinst du? Ich glaube, entweder das oder links daneben, eins davon ist das Bugstrahlruder. Gianni, das ist doch dein Deck. Guck mal, wie sie sich freut. Ja, das ist was, also das ist schon was für deine Tochter. Ich glaube, jetzt haben wir das gefunden, was sie auch erwartet, ne? Die Erwartungshaltung wurde erhöht. Ich meine, ein bisschen Luft nach oben ist ja immer, ne? Ja, und du kannst die Freunde, die du jetzt nicht sehen willst, sagst du, könnt ihr mal eine Zeit lang da unten hingehen, ne? Ja, das ist übrigens dieser Bereich, wo du direkt ins Schlafzimmer gucken kannst. Ich glaube, das kann man nicht. Lass mal eben gucken, ob man das kann. Ja, geh mal runter. Dann komme ich mal hinterher. Ist es schön hier? Das ist sehr schön hier, ja. Überleg mal, die haben diesen Kahn hier
in die Halle reingeschoben, damit alle sich den angucken können. Das ist schon verrückt, oder? Ja, es ist schon verrückt. Und hier vorne siehst du... Bitte was? Ich weiß gar nicht, wie der überhaupt hier reingepasst hat. Wie hoch? Der passt rein. Hier stehen ja noch 2 Schiffe mehr drin. Verrückt. Nein, ich meine nur wegen türtechnisch und so weiter. Ja, wir sind am Stand von Princess, eine ziemlich coole Firma. Aber so richtig geil ist da vorne Ferretti. Guck mal, siehst du da? Die bauen diese Sportboote à la James Bond. Das da meinst du? Ja. Ja, das sieht echt sehr schick aus. So dieses kleine Blaue. Aston Martin. Da kann man übrigens auch drin schlafen in dem Blauen. Echt? Ja. Ah, ja, unten. Hat ein Unterdeck. Also vielleicht in dem Blauen, weiß ich nicht, aber in dem dahinter auf jeden Fall. Das ist das typische Getaway-Boot. Hier steht übrigens ein Aston Martin da hinten vor der Tür, hinter Sunseeker. Und, ja. Das ist der von James Und Bond. 5 Bentleys. Okay. So, übrigens da vorne, diese Schiffe hier, die sind wesentlich günstiger hier von Absolut. Denn das sind, ja, wie soll man das sagen, das ist eine andere Klasse. Da bist du meistens nicht am Gleiten. Nicht am Gleiten? Ja, es gibt ja Gleiter und es gibt Verdränger. Und ich glaube, das hier ist ein Halbgleiter. Das heißt, der könnte, wenn du jetzt diese 4000 PS anmachen würdest, dann wird der vorne ein bisschen aus dem Wasser kommen. Und sobald er rauskommt, hat er weniger Verdrängung und kann schneller fahren. Aber das sind Gleiter da. Das ist ein genau, der kommt gar nicht auf. Das heißt, der ist nur mit der Schraube hinten im Wasser. Echt jetzt? Ja, das hebt komplett ab. Der hängt immer gleich im Wasser. Verrückt. So, und die absoluten Verdränger da, ne? Das ist auch nicht schlecht. Also ist ja natürlich wesentlich günstiger. Ja, komm mal mit, dann gehen wir mal hier runter. So, die Frage aller Fragen, Can, was ist das hier, dieses Silberne hier? Das da, das ist für den Anker. Die Ankerketten, 2 genau. Ankerketten. Und man hat ja 2 verschiedene Anker. Warum? Je nach Untergrund und Situation hat man 2 verschiedene Anker. Und man kann die Anker auch legen, dass man je nach Strömung in so einem Winkel zwischen den Ankern liegt. Aber die äußeren silbernen Teile sind jetzt im Verzoren von Tau. Ja, das ist im Hafen, wenn der Heini Fidi die hochwirft. Ne? Genau. So, ich setze mich mal hier hin. Wenn er so hoch werfen kann. Blicke ich mal auf mein Schlafzimmer, mein neues. Allerdings muss ich sagen, auch dieses Boot entspricht nicht meiner Gehaltsklasse. Ja, also es kommt drauf an, wenn man dich einlädt oder wenn du zum Beispiel sowas erbst. Wie sieht's da Erbst und dann würde ich sofort sagen, bitte verkaufen, die Kosten bringen mich um. Ja, ja gut. Aber viele sind ja im Charterbesitz und werden dann verschartert. Oder was jetzt auch ist, dass, wie gesagt, 8 Leute so ein Boot besitzen. Aber man kann das ja im Prinzip, damit es sich nicht umhaut, wirklich vermieten. Und dann hast du das Geld zusammen, um dann mal selbst einen Urlaub darauf zu machen. So ungefähr. So, komm, wir gehen mal hier rüber. Ich will gar nicht wissen, wie viel das Lass mal die anderen mal hier hin, dass sie mal ein bisschen gucken können. Und ja, also ich denke letztendlich ist es durchaus eine vernünftige Entscheidung. Es ist durchaus eine vernünftige Entscheidung, habe ich gesagt, ein solches Boot zu kaufen. Wäre jetzt nicht deine erste Wahl im Moment. Also wenn du jetzt... Das Ding ist ja, ich bin ja eine Frau, ja. Wenn ich einigermaßen gut im Bikini aussehe und mich lang genug auf diesem Boot aufhalte, dann steigt die Wahrscheinlichkeit, dass ich eventuell mal mitfahren darf. bist du käuflich. Das ist ja schlimm. Nee, ich bin nicht käuflich. Sondern? Einfach nur, standhaft. Das heißt, du bleibst einfach hier liegen im Bikini und dann kommt einer und sagt, na, Nicht im Bikini, nein. Hallo, ich bin eine Dame. Okay. Aber jetzt mal ehrlich, Da wird sofort jemand kommen und das... es natürlich. ist doch hier schon so, muss man sagen, es sind auch teilweise ganz normale Menschen, die hier so eine Yacht kaufen. Also wo du jetzt von außen gar nicht siehst, dass das hier, oder? Ich kenne nur einen Menschen, der einmal so eine Yacht gekauft hat. Hier quer durch die Halle drüben steht die. Und da hätte ich nie gedacht, dass der sich so eine Yacht leisten kann. Also oft ist so, dann steht man so in der Innenstadt an der Frittenbude und bestellt sich da Pommes mit Curry und neben dir steht ein Multimilliardär. Das kann gut möglich sein. Kann gut möglich sein, weil du kannst es nicht erkennen. Also das ist auch das Problem hier bei den Verkäufern. Die können dich nicht wegen deiner Optik rausschicken, keine Chance. Ja, und 2%, die hier hinkommen, also wenn jetzt 100 so eine Yacht besuchen, kaufen wirklich 2%. Also 2 kaufen die Yacht. Und zwar hat mir das ein Verkäufer erzählt von, ich sehe es jetzt hier nicht, einer Yachtfirma. Und da war ich habe den im Bus getroffen, auf der Rückfahrt gestern.
Und da hat er das einer Hostess erzählt. Also ich denke mal, die müssen ja schon ein bisschen was verkaufen, weil der Aufwand hier ist ja schon, das geht ja in die Millionen. Das dauert aber, ne? Ja, wir haben hier, wie Sie gesagt, ein Bentley holt dich dann vom Flughafen ab oder vom Hotel. Und hier sind auch Bereiche mit also kommst du was Tolles zu essen. Checken die dann vorher mein Guthaben, Ich glaube, damit das alles passiert, ich glaube, oder? dass das lange Kontakte sind über Jahre, auch wenn die hier waren und nochmal geguckt haben und irgendwann kaufen die, vielleicht erst in 2 Jahren. Es gibt ja auch extra Makler, also wie bei Immobilien, die dir die ganze Arbeit abnehmen. Damit hast du gar nichts zu tun. Oder wie so Fußballmanager, ne? Also die dann Özil von Bremen nach Bayern rüberholen. So. Oder Dortmund. Ja. Komm, wir schauen noch ein bisschen rum. Das hier ist übrigens die Stereoanlage, ist hier seitlich eingebaut. Hier sind so Ablaufrinnen, siehst du hier, damit das Wasser schön ablaufen kann. Ich stelle mir auch den Pflegeaufwand von diesem Echtholz ein bisschen aufwendig dar. Ja, das wird man oft auch behandeln müssen. Ne? Man sieht es ja auch da. Da ist aber schon, ne? Ist schon weiß. Ja. Ja. Aber das wird ja dann eingeölt. Hier vorne hast du die Lautsprecher. Setz dich mal bitte hin da in die Ecke, bitte, Till. Genau, nimm mal die scharfkantigen Sachen raus. Nicht, dass das hier eine teure Angelegenheit wird. Und das sehen wir denn schön. Genau, setz dich mal rein. So, das ist einmal Jan. Bei ihrer Lieblingstätigkeit liegen auf dem Sonnendeck. Und das ist einmal Till. Also mein Fazit ist diesmal 1+ mit Sternchen. Also es ist ein Boot, das würde ich mir sofort kaufen oder in die engere Wahl ziehen. Die Wartezeit weiß ich jetzt nicht, aber ich glaube, die Dinger sind ganz gut verfügbar. Das heißt, da das Serienbau ist, wirst du keine... verfügbar sind. Eine andere Sache ist, wenn jetzt die Schiffe von zum Beispiel Abramowitsch, die auf der Weser gebaut, auf den großen Lürsenwerften oder so, die warten schon Jahre. Das ist ein Projekt über 3, 4, 5 Jahre. Das hier ist eher so der VW Golf unter den... Okay. Die Yacht von dem Microsoft-Gründer, das sind Dinge, die werden, glaube ich, über Jahre geplant und in großen Werften über Jahre gebaut. Sehr schön. Komm, wir gehen. Haben wir ein bisschen was vor uns. Wie viel Uhr haben wir denn? Jetzt ist halb... War Deutschland übrigens führend. 4:30. Ist Deutschland führend im Yachtbau? In diesem Yachtbau war Deutschland führend. Also Abramowitsch oder so, die haben alle an der Weser die bauen lassen. In Bremen, Fegesack. Schön. Bitte was? Ich sehe einen Barista. Wo denn? Willst du einen Kaffee oder was? Ja. Gut, den können wir uns gleich mal abholen. Wir sind auf der Boot 2024. Bitte nicht alles ernst nehmen, was wir hier so sagen. Es gibt manchmal Dinge, da muss man schon mal schmunzeln drüber, aber ich muss dann schon sagen, wenn man das hier als letztendlich Investition sieht, die man halt ordentlich verchartert, kann man damit sogar Geld verdienen. Das ist also, ich meine, es muss dann angeboten werden, je nachdem, welcher Vermieter, wie famous der ist man dann ja schließlich auf der Yacht von XY. Genau, und man hat dann 4-mal die gleiche Yacht als Charterunternehmen, sodass der Gast sich, einer steht dann in Dubai, eine in meinetwegen Saint-Tropez und einer auf Mallorca. Und dann kann der an jeden Hotspot fahren und hat seine Yacht in Anführungsstrichen. Also es ist ja oft nicht die Yacht, es ist ja oft so, dass es die Wohnung ist in Saint-Tropez. Ja. Das heißt, also du hast ja dann, die liegt ja dann fest, da ist dein Koch mit dabei, alles dabei, der holt dich dann ab. Da bist du an einem der schönsten Spots und wirst, glaube ich, auch wahrgenommen. Ich finde, du bringst einen der schönsten Spots ja im Prinzip schon mit nach Saint-Tropez. Das ist ja so. Aber ich gehe mal davon aus, dass dann eine von vielen dort ist. So, und wenn ich dann unkomfortabel runtergehen möchte, dann nehme ich hier diese Treppe, die man übrigens zumachen kann, was ab einem gewissen Alkoholpegel auch Sinn macht. Denn das geht hier, ich weiß gar nicht, ob das hier DIN geprüft ist, die Steigung, aber ich denke, das merkst du denn schon, oder? Ja. Geh mal vor. Kann man das so zumachen wegen Wasser von vor? Nee, denke ich schon eins, aber ich denke auch, dass man hier auch runterfallen kann, wenn man, also jetzt geht Wellengang und so und dann fällt mal einer rückwärts, fällt hier runter, ist bestimmt ein bisschen unangenehm und ich bin ja auch schon sehr, sehr vorsichtig, wenn ich hier langlaufe. Jetzt gehen wir mal zu den Kollegen, also das hier ist ja jetzt Princess, also das ist hier die X95 und sie heißt übrigens Fresh mit Namen. Oh, Fresh. I am fresh. Fresh. Ja. Exciting. Fresh. Das ist auch ein frischer Eindruck, macht dieses Boot. So, und sehr modern und heute ist übrigens
Wie viel ist denn heute eigentlich? Ich glaube der 22, oder? 23. Der 23. 23. Stopp, Till, wir müssen noch einen Blick werfen vom anderen Ende, damit die Leute sehen, was wir eigentlich gesehen haben. Weil man kriegt sie erst drauf, wenn du ganz weit weg gehst. Komm mal mit. Und das können wir mal gerade zeigen, dass wir... Ja, geht super, danke. Und hier, wenn man jetzt mal ein bisschen weiter weg geht, komm mal mit, Till. Dann siehst du jetzt eigentlich schon das ganze Ausmaß von diesem Stand hier. Die haben einen Stand gebaut, eigentlich ein ganzes Haus nochmal hier, ein Hochhaus nochmal in die Halle. Ja, das ist, man hat ja praktisch den Wasserspiegel hier simuliert mit diesem Teppich. Sonst würde man die Yachten ja nur von unten sehen, nur den Rumpf. Aber ich finde die trotzdem schon absolut begeisternd, wenn du hier drauf schaust. Also hier von der Größe her, das ist ein Haus. Es ist in Wirklichkeit ja, wenn wir jetzt die Zimmer zählen und alles mehr als ein normales Haus. Ne? Vielen Dank fürs Einschalten. Quadratmeter wird das haben? Den Quadratmeter kann ich nur schätzen. Also ich schätze mal ungefähr 200. Mehr, ne? Mehr? Wenn wir denn die Bediensteten mitzählen, bestimmt mehr. Ja. Danke fürs Einschalten. Vielen Dank, Till. Konstant aus Düsseldorf. Du hast eine PR-Agentur, die heißt Konstant. PR Konstant. PR Konstant und machst unter anderem die PR-Arbeit für uns. Bist aber auch begeisterter Journalist, muss man schon sagen. Und bist so ein bisschen aus der Übung gekommen. Durch PR bist du ja, also du bist ja letztendlich tätig journalistisch. Ich bin tätig journalistisch, aber jetzt Verlagerung in die Pressearbeit für Brands oder so. Hast du recht. So, jetzt mal eine Frage, das was German Television macht, ja, wie hast du das mal eingeordnet? Weil ist ja schon komisch, man kann es nicht so ganz einordnen. Ne? Ja, es ist ein absolut neuer, erfolgreicher Kanal und ich weiß, dass teilweise Sachen, die wir über dich gezeigt haben bei German Television, sehr, sehr gut abverkauft wurden, ne? Und sehr großes Interesse war, auch wenn es Stellplätze sind oder irgendwelche Teile für oder Autos, das läuft schon gut. Ich glaube, dass du da die Klientel hast, die auch sowas leben. Ne? Ja, mich hat jetzt sogar einer angeschrieben hier von so einem Yachthersteller, hat gemeint, komm doch mal auf den Stand, film mal ein bisschen. Witzigerweise hat mir das erfolgreichste Video von dem Laden gemacht, hier auf der Messe. Es muss nicht immer der Yachtprofi sein, der vielleicht alles ein bisschen mit seinem Yachtauge sieht, weißt du, so vielleicht sogar ein bisschen betriebsblind ist. Das stimmt. Es fallen dann ja auch sehr, sehr viele Begriffe, die man nicht sofort versteht. Insofern haben wir das jetzt mal gut umschifft. Gut umschifft. Tschüss. Ja, abonniert German Television, drückt mal jetzt auf die Abo-Taste. Nur so können wir, ich sag mal, zeigen, dass wir fast, ich glaube, 9 Millionen Zuschauer haben. Von denen haben uns allerdings nur rund 400.000 abonniert. Also drückt mal drauf, ihr macht mir großen Gefallen, ist eine große Huldigung für uns alle. Und macht's für die Jan. Bitte sagen, abonnieren. Abonniert German Television. Und like dieses Video. Tschüss.